Sie nannten mich Black Lightning. Etwas rassistisch. Aber was Profikiller anging, gab es schlimmere Namen. Ich war gut. Zu gut. Und so kam der Tag, an dem sie mich aus dem Weg räumen wollten. Hast wohl noch nie was vom Vermummungsverbot gehört, was? Hahaha. Kleiner Scherz am Rande. Lass mich dir helfen, alter Freund. So. Besser, nicht wahr? Wohl kaum. Es war besser, eure hässlichen Hackfressen nicht sehen zu müssen. Hässliche Hackfressen? Guck mal in den Spiegel, du dreckig. Nicht doch, nicht doch. Kein Grund zu streiten. Black Lightning. Schlagfertig wie eh und je. Mit der Zunge. Fast so sehr wie mit den Fäusten. Fast? Frag mal deine Mutter. Die hätt meine Zunge bestens kennengelernt. Hahaha. Wie dem auch sei. Du hast es immer treue Dienste erwiesen. Zum Dank wird das hier eine kurze und schmerzlose Angelegenheit. Irgendwelche letzten Worte? Verpiss dich, Cowboy! Sie dachten, sie hätten mich getötet. Doch als Meister der Charline-Kunst des Eisenschädels war ich gegen Kopfschüsse immun. So erwachte ich am nächsten Tag mit höllischen Kopfschmerzen und einer unbändigen Gehe nach Rache. Getrieben von Wut war ich stärker denn je. Doch der Cowboy war schwer zu finden. Ich folgte seiner Spur um die ganze Welt. Wo ist der Cowboy? Das werde ich dir niemals verraten! Dann stirb! Ha! Huah! Hm. Wo ist der Cowboy? Hojunto! Kannst du haben! Huah! Wo ist der Cowboy? Das weiß ich nicht. Ach so. Entschuldigen Sie. Schönen Tag noch. Er konnte sich nicht ewig vor mir verstecken. Und das wusste er. Und so kreuzten sich unsere Wege schließlich ein letztes Mal. Black Lightning. Du hattest schon immer ein Faible für dramatische Voice-Overs. Sag mir. Wie hast du überlebt? Gegen Kopfschüsse bin ich immun. Aber für die Kopfschmerzen wirst du bezahlen. Oh, das tut mir jetzt leid. Da muss ich leider drangehen. Ja natürlich, kein Problem. Ma, ich hab dir schon tausendmal gesagt, du sollst mich nicht auf der Arbeit anrufen. Was ist? Hey. Ma, ich ruf dich zurück. Du bist stark geworden. Ich war immer schon stark. Gibst du auf? Niemals. Dann schmecke mal in Black Lightning. Black Lightning. Hast du wirklich gedacht, ich würde mich gegen dich auf einen fairen Kampf einlassen? Dieses Mal ziehe ich auf dein Herz. Damit besiegelst du dein Schicksal. Black Lightning! Der Cowboy war Geschichte. Endlich konnte ich mich zur Ruhe setzen. Doch seid gewarnt. Sollte wieder einmal ein Gewitter die Welt verdunkeln, wird auch Black Lightning zurückkehren. sheltergel sightwerken. Curtains are falling Justice never dies No disguise No more Easter No more Easter Dz разные Timothy büy